verantwortliches Unterfangen, den zu finden. I heard laughter. I found the American! Ach so, warte mal. Hey, ich wollt, der geht zu mir. Pass auf, den haben wir in der Hose. That man is a spy! Hat er das Ding? Der Schlawiner. Hey, ich wollt, da unten haust du nix. So, brennt. Mit Leidenschaft. Du, gell? Rotbur. Freunde, Probleme? Lösen wir. Hey, das, ab in den Mixer. Das hilft schon. Du, warte mal. Wenn ich da hingehe, schalt ich lieber aus. Der vertragt auch mich nicht. Nicht das. These Drachen troopers are unsafe. The resistance has taken to shooting their fuel tanks. The explosion usually takes out anyone else close by. Explosion? Now I know not to stand near anyone carrying. So, da gibt's schon wieder eine Munitionsspende. Heute meint nix gut. Oh, Junge. Ein heißer Bengel. Jetzt kriegen wir den Flammenwerfer. Geil. Was ist denn da? Der Schatzi da hinten. Wie gehen wir da hinten? What's wrong? Run out of bullets! Ja, Freunde. Brennt aber gut. Vielleicht wird das abschalten. Da gibt mer was hinten ohne. Dann kann das kriegen. Der Flammenwerfer, wo ist denn der? Auf der Null, aha. Dann mach ich das schon mal, wenn ich Feuerzeug brauch. Du Schlingel, wo bist denn? Da liegt er. Aber versteckt, Nicke. Ja, das war der Störsender. Ein Plagegeist. So, lumm auf. Ja, es gibt aber noch einen. Wo ist er? Schnell wie der Wind, ey. Fort is er. Nazi-Bua, gehn mer doch. Dort den gleichen Weg. Na, nicht unten. Warte, Bierbartel. Da tobt die Hölle im Kanal. Aber meine Kohle hab ich. Das is die Hauptsach. Go, go! The Burning Nazi. Der heißeste Bengel der Wehrmacht. Ich muss grad aufpassen auf diesen Assassinen. Everyone, geht runner da. Aber ich bin schon rum. Der steht da. Nimm gleich. Er die Moneten. Und dann die Feinde. Okay, ab in die Suppe. Mehr Munition. Die Lage stinkt. Und die liegt direkt am Kanal. Also immer diese Dramatik da, hä? So, dann sind wir jetzt. Notausgang. Ich glaub, der is mir lieber. Geb, Nico. Die Schweinchen von der SS. Granate gefällig? Der Schlingel. Oder MG 42. Oder gehabt. Okay, du schleichst, ja. Verarbeitung. Take him now! Take him! Was fliegt da rum? Oh, du Heiliger! Look out! Take cover! Den mach ich in der Bullet Time. Wenn mich nicht umbringt. Move out! Da brennt. Alter, lad mich auf. Bei der Gürtelheide. Test firing in 3, 2, Go, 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 go! Attack! He's reloading! Mehrteil is just da. Siehst du einen? Er macht Pause, schön. Freunde, gleich tot. Hey, dann e bissel lästig, ha? Wenn man sehen hat. Stop hiding, you coward! Siehst du den? Ich seh nix. Heads up! Ein fieser Nazi, gell? Möcht da schon warten. Warning, test firing weapon in three, The American is here! One. So geht's weg da. Mach einmal einer. Flank him! Geht der? Respekt. Was hat denn sonst noch? Büxenfudder? Stop him! Don't shoot! Also, er wirft einen Topf um. He's suppressing fire! Warning, test will begin in three, Man out! Ich hab keinen Plan mehr, wo ich hin muss. You can't hide forever! Über mir. Pass auf, das waren scheinbar die Bastelnazis. Wo treibt der da? Him! You haven't long now, American. Hat das hier noch gehaut? The American is here! Squad, let's go! Warning, test firing weapon in three, Gefährlich. One. Wenn ich doch. Öffne mir die Türen. Lass das Glück herein. Stop him! Haha, hier wieder. Der Oscar. Ausgegeiert. Get behind! Go! Schnell! Move up! Ja, was haben sie so? Was ist der Futter, oder wie? American. Schon, oder? Sauerkraut. Fettes Reis. Sauerkraut. No prisoners! Aha, da schau her. Haben sie es gezüchtet? Schon, gell, schön. Ein Jetpack? Kann das sein? Kann sein, gell? Das heißt, gleich wieder irgendwelche fliegenden Nazis erleben. Drei von sechs. Wissenschaftler? Drin wie zwei Wumme, ha? So, bitte so. Dicke. So, gib sie weg. Bandage. Was bringt dir das? Der hängt da schon. Take cover! Grenade! So, der möcht jetzt das Tor deaktivieren. Was gibt's da draußen? Ein Bossfight schon? Na, von Verteidigung hört man gar nix. Meistens stinkt die Sach. Na, pass auf. Da drin? Nix. Da drum. Der schießen kann der nicht. Und was möchtest du? Abgeh. Mit einbeinigen Nazis kämpf ich nicht. Da war Rammet. Was gibt's da? Nix. War ein Reinfall. Also, was ist der Plan? Ja, wenn er meint. So, räumen auf. Pass auf, Energy. Wo waren die? Wer weiß, was da kommt. Oh Gott. Da ist auch mal ein schweres Geschütz. Wer ist? Wie geht mit um? Per Bullet Time. Durch die gegnerischen Reihen. Geh du auf. Kumpel, ich übernimm jetzt. Ja, Junge. Der blöde Schädel. Hat das renoviert. Wie heißt der? Keiler. Der Panzer Keiler, nicht drum da. Da ist zu. Komisches Auto. Braucht sie Saures? Saures. Jawohl. Respekt. Also, der wartet was. So, passt das? Passt, oder? Wo ist sie? Wenn sie ist, dann ist gut. Schätze? Nein. War die Lieferung für die paranormale Abteilung. Oh. Was haben wir da gezüchtet? Geht was schlimmer so. Schildtor. Deaktivieren. Die Reagenzleitel da. Mit irgendwas drin? Ja, net, oder? Das war mein Gold. Was passiert dann? Ruckeln so? Wahrscheinlich, oder? In den meisten Fällen schon. Was sagt dann? So Start? Kein Nazi weit und breit. Ja, pass auf, da im Labor ist da irgendwas. Erste Hilfe. Da gibt's, oh Gott. Freunde, Bossfight. Ein Haufen Munition. Bringt nix Guts. Lad auf. Heftig, oder? Muss die Scheiße machen. Weil sonst ja keiner da ist. Aber Granaten. Kriegen wir eine Spende? Net, gell? Granaten brauchen wir net. Okay, Mann. Zur Sache. Finally, I get to meet the man who has caused us so much trouble. But I'll put a stop to that now. Like hell you will. You really don't understand, do you? You, of all people, should know you cannot trust what you see. Pass auf, der Fettsack der SS. Was mit dir? Was muss ich machen? Nein. Nicht zerstören. Was muss ich tun? Aha. Da gibt's wieder Energy. Du gehst leicht wieder. Schaut nix aus. Das ist der Plan. Ja, Bruder, was sagt das? Deine Chancen sind gesunken. Das war's. Oh, Scheiße, wohin? Du hast sie?